Und jetzt wieder eine neue Folge vom Schnarchboot mit jede Menge Prominente, die nicht genannt werden wollen, weil sich ihre Psychiater bereits erschossen haben. Wir wünschen Ihnen bei der jetzigen Folge viel Spaß! Heute, man heiratet nur einmal an Bord. Liebe Freunde, wir sind zusammengekommen, weil wir diesen Typen August und diese adlige Meckertante endlich unter die Haube bringen wollen. Das ist auch besser so. Die beiden haben so viel gemeinsam. Sie rauchen keine Tüten, sie haben die Intelligenz eines Pferdes aus einer Lasagne. Beide sollten es vermeiden, sich zu vermehren. Außerdem will die beiden sonst kein Aas haben, darum bitte ich den Brautvater, die Tochter zu übergeben. Ja, sorry, der Brautvater konnte nicht kommen. Ah, und warum nicht? Der kommt vom Roulette-Tisch in Los Kleckers nicht weg. Sag bloß, der gewinnt immer. Nee, der konnte seine Rechnung nicht bezahlen und muss nur noch 20 Jahre lang Teller waschen. Ist denn wenigstens die Familie des Bräutigams da? Leider nein. Mein Onkel ist auf Weltreise. Mein Vater ist beim Tütenrauchen von allen Bullen erwischt worden. Wie? Der sitzt im Knast? Nein, er raucht eine Tüte auf einer Weide. Leider graste dort ein Bulle und nahm ihn auf die Hörner. Mein Opa traut sich nicht an Bord, weil Ringo hier ist. Und meine Oma ist auf großer Swingerclub-Tour 2014. Der Einzige, der da ist mein Cousin Kuno. Aber nur, weil ich hoffe, dass die beiden auf Hochzeitsreise zum Mond gehen und die Rückfahrkarte verloren gegangen ist. Er ist immer so witzig. Habt ihr wenigstens die Ringe? Klar, die hat mir Ramsi für 2500 Kameldollar verkauft. Psst, Ramsi, wo hast du die her? Die habe ich aus Kaugummi-Roboter. Na, so sehen die Dinger auch aus. Okay, steck deiner Braut den Ring an die Hand. Aua, der geht nicht über den Finger. Weißt du was? Wir machen dir daraus einen Nasenring. Nee, sowas will ich nicht. Und warum nicht? Dann kann ich mir das Zeug aus den Tüten nicht mehr durch die Nase ziehen. Ich hatte gehofft, ich hätte dann mehr für mich. Okay, machen wir weiter mit der Zeremonie. Wer etwas gegen die Verbindung dieser beiden Koksrollen hat, spreche jetzt oder schweige für immer. Also, Carlotta, wenn du heute Abend nichts vorhast, kommst du heute Nacht zu mir? Nee, danke. Ich verbringe die Hochzeitsnacht lieber mit meinem Mann. Der kann doch zuschauen. Schnauze, du Ersatzteillager. Ja, das ist eine kurze Zeremonie an. Carlotta, willst du Marvin Jakob? Jo. Marvin Jakob, willst du Carlotta? Marvin, lass mich antworten. Ich will. Okay, dann erkläre ich euch jetzt für unter der Haube. Ich verpiss mich ins Wasser und versuche diese Hochzeit zu vergessen. Bye. Damit komme ich auch Lust zu heiraten. Wie wär's, Ramsi? War nicht so schlechte, aber wer nimmt uns in diesem Alter noch? Ich bin schon wieder so müde.